Willkommen zu einem neuen Video der Firma DD Getriebe. Wir sind hier gerade mit meinem F11 unterwegs, haben ja Geräusche von der Hinterachse, man hört es eventuell schon. Die Geräusche treten so ab 60 km/h ein und ja, werden mit zunehmender Geschwindigkeit lauter und hochfrequenter, ne? Was ja so in der Form für Radlager spricht, ne? Also jetzt hört man es deutlich, denke ich. Sind wir bei 100 km/h. Jetzt versuchen wir 120, 130. Nicht viel lauter, aber schneller, hochfrequenter. Ja, und der Verdacht ist für mich naheliegend, dass es an den hinteren Radlagern liegt. Man hört auch deutlich, dass es von hinten kommt, weil die vorderen sind schon neu. Hinterachsdifferential könnte auch Geräusche machen, würde sich aber in der Regel anders anhören. Das kann ich schwer beschreiben, gerade bei den Hinterachsdifferentialen. Da hatten wir kürzlich erst einen F11 mit defekten Hinterachsdifferential. Das verhält sich ähnlich wie ein vorderes, haben auch Videos zu, aber ein bisschen leiser. Aber dieses so, ja, Raddrehzahl abhängige, das ist definitiv stark, deutet das Richtung Radlager. Und es ist auch Gaspedal unabhängig, ne? Also Differential ist ja oft so, wenn ich mit dem Gaspedal spiele, ändert sich das, wird lauter, leiser. Und ja, hier ist es völlig unabhängig von der Gaspedalstärke, ne? Hier ist es wirklich allein abhängig von der Fahrgeschwindigkeit. Und ja, je schneller ich fahre, umso schneller dreht das Rad und das Radlager, ne? Darum ist das schon sehr, sehr naheliegend. Das Auto hat inzwischen 416.000 Kilometer gelaufen. Und ja, das kann dann schon mal sein, dass solche Radlager Probleme machen. Lustigerweise, die vorderen waren, ich glaube, vor einem halben Jahr fällig oder vor einem Jahr, ich weiß es nicht mehr ganz genau. Und die hinteren haben sie jetzt auch nicht allzu lange auf sich warten lassen. Wir schauen uns das ganze Verhebebühne auch nochmal an, weil das ist auch immer sehr interessant. Da hört man in der Regel deutlich, dass es dann von da kommt, ne? So würde ich auch wirklich immer vorgehen, weil wir da auch immer wieder mit Fehldiagnosen zu kämpfen haben, weil ja, leider ist es so, dass viele Werkstätten, vor allem so markengebundene Vertragshändler jetzt, sich gar nicht richtig die Mühe machen, irgendwie Sachen zu diagnostizieren, also genauer hinzuschauen, das Fahrzeug auf der Bühne zu fahren und wirklich hinhören, von wo kommen die Geräusche. Letztes, was richtig Heftiges gab sogar, ein Kunde mit einem X1 hatte das Vorderachsdifferential defekt, hat Geräusche gemacht. Das haben die nicht realisiert beim Vertragshändler. Die haben dem wirklich ein anderes, jetzt kein neues zum Glück, aber die haben dem das Schaltgetriebe getauscht mit 2 Massenschwungrad mit Kupplung. Der Kunde hat 4.000 € bezahlt und das Problem war unverändert. Das muss man sich reinziehen. 4.000 € und das Problem ist noch da. Und das bei einem Vertragshändler, wirklich. Und ja, das hätte man sich alles sparen können, wenn man den Wagen auf der Bühne hätte gefahren. Ne, dann hätte man sofort gehört, die Geräusche kommen von vorne und hätte das machen können. Ne? Dann hätte der Kunde nur die Hälfte bezahlt, ne, oder noch weniger, ne, je nachdem, wo er es macht. Ja, darum, das als Rat. Und da ganz wichtig, DSC, Traktionskontrolle. Weil da hatte ich auch einen Kunden, der hat drauf gedrückt und konnte es nicht richtig abstellen, ne? Also wenn wir nur einmal drücken, dann ist das ja nur eingeschränkt, aber die Traktionskontrolle ist nach wie vor da. Wenn wir gleich den auf der Bühne drehen lassen wollen und richtig Geschwindigkeit aufbauen wollen, dann müssen wir den Knopf auf jeden Fall drücken und festhalten, ne? Erst dann deaktiviert sich das System komplett und dann steht hier auch DSC off neben neben dem D von Automatik, ne? Also das ist wichtig nochmal zu wissen. So, ja, wir fahren jetzt in die Werkstatt und schauen uns das Ganze von unten an. Lukas, ich halte ja sogar die Tür auf. Nur du bist schlank, oder nur ihr beiden werdet schlank genug, da einzusteigen. Ich kann das nicht. Ja, du darfst Diesel fahren, find dich damit ab. Ich habe schon mal eine Taschenlampe genommen, damit ich die Geräusche besser sehe. Los! Fahr!
das hört sich nach dem Radlager an. Jo, reicht! Mach aus! Also wir haben es hier deutlich wahrgenommen. Ich hoffe, es kommt im Video genauso gut rüber. Also es ist definitiv hörbar. Ne? Und so kann man es mit einfachen Mitteln kann man ausschließen, ob Radlager oder Differential. Ne? Was ja ein riesen Kostenfaktor ist. Ne? Radlager, Stückpreis, lass es 150 € plus Arbeit sein. 6, 7, 800 € je nach Werkstatt. So ein Ding überholen, 1500 Minimum. Ne? Deswegen muss man dann vorab genauer schauen. Halt, ne? Und von der Wahrscheinlichkeit, die hinteren Diffs machen auch wenig Probleme bei den großen Maschinen. Ne? Also das ist ja ein 3 Liter Diesel. Bei den 6-Zylindern sind die ja sehr groß ausgelegt. Die Kugellager im Inneren. Und da haben wir bis heute keine gehabt. Ne? Wenn man sich dann immer noch unsicher ist. Ja. Hier muss man aber ganz doll aufpassen. Im Differential haben wir den Ausgleichskörper, ne, der dafür sorgt, dass das eine Rad mehr Geschwindigkeit machen kann als das andere, wenn man eine Kurve fährt. Und da sind 4 Kugellager, da sind 4 Zahnräder. Die sind halt nicht so präzise, weil das Ding arbeitet ja wirklich nur in Kurven. Ne, bei Geradeausfahrt steht das Ding ja in sich still. Ne? Und die hören sich dann auch schon mal wie ein defektes Lager an. Da darf man sich echt nicht in die Irre führen lassen, weil auch da hatten wir schon mal so, ja, Diskussionen, sag ich mal, oder ja, Kunden, die einfach verwirrt waren und wir denen das erklären mussten, so einfach formuliert. Aber das Geräusch kommt, glaube ich, direkt vom Radlager. Auf jeden Fall haben wir das meistmögliche getan, damit wir da auf der sicheren Seite sind. Jetzt können wir loslegen. Felge runter, Radlager ab und schauen wir mal. Ich hoffe, dass es wenig Aufwand ist, weil ich habe selber selten Lust, an meinen eigenen Autos zu schrauben. Das kostet ja nur Zeit, dafür ist kein Geld. Ich fahre mit den Geräuschen übrigens schon locker ein halbes Jahr rum. Ein paar Monate, ich weiß es nicht mehr, ich habe den Überblick verloren. Ja, ich habe jetzt extra mal gewartet, bis die Winterreifen sowieso drauf müssen. Dann lohnt sich das Ganze auch. Das Ding. Die waren auch schon mal neu. Festhalten. Die Bremsscheibe ist, ich weiß nicht wie alt, aber ja, die ist auf jeden Fall auch schon mal neu gekommen, vor gar nicht so langer Zeit, deswegen geht die so wunderbar leicht ab. Ohne Gewalt, ohne Hammer. So. Ja, man sieht, wie das hier so schön alles schon hier angegammelt ist. Und das Schlimmste, was passieren kann, dass eine Schraube beim Rausdrehen frisst. Darum gehe ich hier einmal richtig mit einer Drahtbürste rüber, überall. Sprühe was drauf und gebe am besten noch Wärme drauf, so dass wir auf keinen Fall irgendwie einen Fresser haben, ne? Dass wir der Gefahr aus dem Weg gehen, weil sonst muss man den kompletten Radnabenträger, wie ist denn das Ding korrekt? Komplette Radnabe, den Bremssattelträger, Radnabe, ne, Bremssattelträger ist der andere. Man sieht, ich mache den Scheiß nicht oft, ne? Also ich bin Getriebespezialist, das ganze andere Scheiß am Auto, das ja, ist nicht so meins. Radnabe.
Ich meine, Radnabe ist richtig. So. Ja. Ja, einmal abschleifen und so weiter. Auch hier auf die Mutter am besten noch. Dann muss ich mir noch ein bisschen Spezialequipment holen. Fast startklar. Das ist noch nicht alles, was ich brauche. Mit Hilfe dieses Hydraulikzylinders können wir die Antriebswelle aus dem Radlager rausdrücken, weil in der Regel ist es bei BMW so, dass die nicht freiwillig raus wollen, dass die Bomben festsitzen. Darum brauchen wir das Werkzeug. Vorab muss ich die Mutter natürlich rausschrauben, dafür brauche ich ein etwas größeres Werkzeug. Der sieht echt hässlich aus, den mache ich neu. So viel überall. Den auf jeden Fall neu. Ja, ja. Ja, wir haben ja genug Kollegen. Den schmeißt du noch nicht weg, kannst vergleichen. In der Regel ja. Aber halt die nebeneinander und guck genau. Das ging doch wunderbar. Ich kann es ja mal versuchen, aber ich glaube, viel wird da nicht passieren. Weil nicht jeder hat so eine Pumpe zu Hause. Ja, deswegen brauchen wir unser Werkzeug. Eine Überlegung. Scheiße, jetzt habe ich die Mutter schon gelöst. Ich weiß nicht, ob das so... Füll mal da oben rein. Siehst du, das wackelt? Entweder habe ich die Welle jetzt doch schon ein Stück rausgetrieben bekommen. Ich glaube nicht, dass das Lager so viel Spiel hatte. Wir sehen's. Hier dieser Zylinder mit dem Koffer, mit der Pumpe. Ich glaube 2.500 Euro waren das insgesamt. Werkzeug kaufen macht Spaß. Ja, doch. Kann sein, dass ich die schon vorhin mit dem Hammer ein Stück rausbekommen habe. Also die geht verhältnismäßig leicht. Ne, da haben wir bei den vorderen echt schon viel mehr zu kämpfen, trotz dieser Pumpe. Ne, so E70 zum Beispiel ist mal ganz schlimm. Das ist wirklich, da denkst du, da fliegt irgendwas gleich auseinander. Also das hier ist ein Traum. Hätte man theoretisch schon mit dem Hammer machen können, denke ich. So zu viel will ich noch nicht, dass die Welle sich noch bewegen kann. Nicht, dass ich die jetzt stauche. Ich will da auch nichts kaputt machen. Welle haben wir schon ein Stück raus. Jetzt schaue ich mir mal hinten an, ob die Schrauben überhaupt irgendwie zugänglich sind von dem Kompaktlager. Von dem Radlager. So, einmal richtig Temperatur reinbringen. Ob es was hilft, weiß ich nicht, aber es schadet nicht. Jetzt kommt der Moment der Wahrheit. Ich sehe die Schrauben, das ist schon mal positiv zu werten. Wenn man Schrauben sieht, ist das immer gut. Das ist ein guter Beginn. Oh, ich komme ganz knapp an der Welle vorbei, das macht mich gerade so glücklich. Aber ich habe hier überhaupt keinen Platz, das ist schon eklig. Und ich kann nicht genug Kraft aufwenden. Das kommt auch noch dazu. Dann muss ich mir was anderes bauen. Ja. Teleskopschläge. Ja, so geht's doch. Jetzt muss nur die Schraube mitspielen.
Ja. Ja. Fühlt sich gut an. Ich löse erstmal alle. Nach und nach. Vielleicht geht es auch ohne Wärme, dann spare ich nur die Zeit, aber muss ich halt höllisch aufpassen. Sind ja erst knapp 12 Jahre da drin, die Radlager und die Schrauben. Ist doch nichts. 416.000 Kilometer ist auch hier einmal um die Ecke und zurück. Ich sprühe vorne noch ein bisschen drauf. Und durch das Warmmachen ist das schon verdammt alles. Ist ja jetzt nicht unbedingt um Rost zu lösen, ist einfach zur Schmierung. Ja, dass man wirklich der Gefahr aus dem Weg geht, dass es frisst. Das wäre echt meine größte Sorge. Ja, jetzt wird es auch schon schwer. Du merkst halt den Dreck vorne. Ja, das Stück Gewinde, was rausguckt, das verdreckt ja ziemlich. Oh oh. Oh oh. Es wird doch noch hässlich. So gehen meistens auch die Knarren kaputt. Was willst du machen? Es ist ja schon kalt draußen, ne? Bei mir wird trotzdem warm. Ah! Au! Du bist ein Penner, ich tu mir weh, du lachst. Arschloch. Wer solche Kollegen hat, ne? Wer solche Kollegen hat, der braucht keine Feinde mehr. Ich wollte nur mal schnell ein Radlager tauschen. Ach, das ist so ekelhaft, dieses Überspringen. Bäh. Versuchen im Leichtsinn. Ja, doch geht. Ja. Also leicht dürfte das nicht drehen. Scheiße, ein Problem habe ich jetzt. Ich muss die Radnabe umpressen. Das ist wieder ein bisschen Arbeit. Aber man sieht hier halt den direkten Vergleich. Ne, neu und alt. Hier haben wir einen Magnetstreifen. Da muss man mal richtig aufpassen. Das ist fürs ABS, für den Raddrehzahlsensor. Ja, da darf man auf keinen Fall die beiden irgendwie zueinander halten. Oder mit sonstigen magnetischen Gegenständen, weil da haben wir böse Erfahrungen mal gemacht. Deswegen immer vorsichtig mit dem Magnetstreifen. Eine Sache noch. Da hat mich letztes erst einer darauf angesprochen, hat, welche Radlager ich nehme. SNR. Ne, ist namhafter Hersteller, kann man machen. Jetzt müssen wir irgendwie das Ding hier abstützen, also hier drauf drücken. Und ja, dass wir die Radnabe rausbekommen. Das könnte funktionieren. Ich gehe am besten ein bisschen zur Seite gleich. Es könnte aber auch nicht funktionieren. Ja doch, läuft. Und ich wette, einer der Lagerringe ist immer noch drauf. Jawohl. Den müssen wir auch noch irgendwie runterkriegen. Hier, angekommen. Hier, der ist definitiv defekt. Ne? Einer der beiden.
Hier sieht man schön Laufspuren. Ja, also eindeutig. Ja. Hier ist es ja anders als beim Diff. Wir haben ja, wie gesagt, auch so Schrägrollenkugellager. Ne, hier sind die aber aufeinander eingeschliffen und eingepresst, wirklich auf Stoß, auf Block zusammengepresst. Und damit ergeben die perfekte Passung, sag ich mal. Ne? Also anders als bei den Diffs, da müssen wir es wirklich penibel einstellen, so wie hier bei dem. Ne, da haben wir halt unsere Vorgabewerte. Ne, und hier ist es wirklich, ja, vom Hersteller vorgegeben, kannst nichts falsch machen. Muss man nachher auf jeden Fall alles mit Rimmer festziehen und dann hält das neue Lager auch wieder eine Weile. Ja, da raucht es auch. Pass auf mit deinen Füßen, dann halt die am besten ein Stück zur Seite, weil ich weiß nicht, wie das jetzt alles hier aufeinander reagiert. Ja, geht, keine Angst, Leute. Oh, hast du die Reflexe gesehen? So, der Fleisch ist abgekühlt. Ich mache hier die Fläche nochmal sauber. Jetzt können wir das neue draufsetzen. Hier ist jetzt ganz wichtig, dass wir auf jeden Fall beim Reinsetzen auf den Lagerinnenring drauf drücken, ne, damit wir die Lager nicht aus Versehen auseinanderziehen, sonst haben wir es direkt kaputt. Deswegen drücken wir Lagerinnenring zu Lagerinnenring und dann kann nichts schief gehen. Sehr gut. Das neue Lager sitzt. Jetzt können wir es einbauen. Oft gibt es die auch so komplett mit Radnabe. Hier leider nicht. Ne? Also wenn man die komplett hat, ist natürlich noch geiler, noch einfacher zu montieren. Wir setzen das ganze Ding jetzt ins Fahrzeug. Erstmal die Auflagefläche reinigen. Und was ganz interessant ist, Thema Raddrehzahlsensor. Haben wir auch schon mal zu kämpfen. Wir hatten ja mal Nix 1. In dem Video haben wir beschrieben, wie die Radnabe am Rosten ist. Oder am Oxidieren in dem Fall, das ist ja Alu. Da war es aber eine Radnabe aus Stahl. Und hier hatten wir überall Rost und der hat sich am Sensor abgesetzt. Ne, weil der Sensor ist ja magnetisch. Ne, das ist der ABS-Sensor, der Raddrehzahlsensor. Und hier sehen wir aber auch schon so ein bisschen Verschmutzung, Oxidation. Ne, das Material, das blättert hier so ein bisschen ab. Ne, versuche ich mal hier sauber zu kriegen. Hier oben ist schön, hier ist es schön sauber. Ne. An der Stelle auch noch ganz wichtig zu erwähnen, F10, F11 hatten wir vorne schon mal, dass sich hier das Blech, das ist ja auch Alu, dass sich das hier weggammelt. Und das sieht man hier auch schon, dass es zu den Schraublöchern hin ja, so weggammelt. Ne? Irgendwann wird es ab sein. Ne? Und das hatten wir schon ein paar Mal, ne? Dass an zwei Schraublöchern das Blech ab ist und beim Fahren durch den Fahrtwind an der Bremsscheibe klappert. Ne? Das ist dann so ein dezentes, komisches Geräusch. Haben wir auch jetzt ein bisschen suchen müssen, aber das auf jeden Fall so als Hintergrundinformation. Schadet nicht, wenn man das einfach mal weiß. Ja, hätten wir es gewusst, hätten wir auch Zeit gespart damals. Ja, es fühlt sich gut an. So. Ich setze erstmal die neuen Schrauben an, weil da ist nicht viel Platz rund um die Antriebswelle. Deswegen ist es gut, wenn die schon mal drin stecken. Ich weiß jetzt nicht vom Bohrbild, ob das irgendwie einen Unterschied macht, wie man das ansetzt. Ich glaube, das spielt keine Rolle. Das sehen wir gleich. Wir haben hier nur zwei Möglichkeiten. Entweder passt es oder es passt nicht. Ich muss immer anheben, das von der hinteren Seite machen. Das ist einfacher. Aber an sich sind es nur 4 Schrauben und eine Mutter, ne? Aber es ist trotzdem sehr zeitintensiv. Deswegen mal eben Radlager tauschen, weißt du? Wer so denkt, der hat noch nie eins gemacht. So, Radlager an Radträger bekommen 100 Newtonmeter.
So, die 4 Schrauben sind schon mal fest. Die Mutter bekommt nachher 100 Newtonmeter plus 45 Grad. Kann ich aber erst nachher machen, wenn ich die Bremsscheibe, das Rad dran habe und das Auto auf dem Boden habe, damit sich das Rad nicht frei dreht, ne? Weil jetzt kriege ich die Kraft hier nicht aufgewendet beim besten Willen. So, jetzt alles zusammenbauen, Bremsscheibe, Bremsbeläge und dann sehen wir. Ne, dann können wir auch schon fast Probefahrt machen. Fällt mir nur auf. Ich hab die Kappe nicht abgemacht. Ah, geht das. Und 45 Grad. Augenmaß reicht aber auch. So, hier. Steht gerade. Viel mehr schaffst du auch nicht. Ich mache jetzt auch etwas, wo ich eigentlich kein Fan von bin, was ich eigentlich anderen immer abrate, dass man sowas nur einseitig tauscht. Aber wir haben ja gesehen, dass das Lager eindeutig verschlissen war. Und jetzt interessiert mich auch selbst, ob es jetzt wirklich komplett weg ist oder ob das rechte unter Umständen auch irgendwie schon beginnt ist. Ne? Und weil ich auch faul bin, das hat jetzt so lange gedauert mit dem einen, das spare ich mir irgendwie für den Frühling oder so, weil man spart jetzt auch keine Zeit. Ne, indem man jetzt sagen würde, okay, einen Werkstattbesuch mache ich direkt beide, muss jeder für sich dann entscheiden. Ich schaue ja selber darum, ja, ob ich das jetzt mache oder im Frühling, wenn das rechte keine Geräusche macht, lasse ich es drin fürs Erste. Und ja, das, was ich da halt immer so kritisch betrachte, ist einfach die Tatsache, dass wenn man eine Seite oder aus Erfahrung her, haben wir das ja schon gehabt, dass Werkstätten das einseitig tauschen, wenn die Geräusche nicht weggehen, dann geht man automatisch davon aus, dass es vom Differential kommen muss. Ne? Das ist ja für mich das Kritische. Ne? Wenn man das richtig beurteilen würde, würde man einfach die andere Seite tauschen vom Radlager und dann wäre gut. Ne? Dann ist es ja auch in Ordnung, einseitig zu tauschen. Für mich ist immer so der Kritikpunkt, dass dann immer schnell der Verdacht da ist, Differential ist defekt. Ne? Das wollen wir halt den Leuten sozusagen ersparen, diese unnötigen Differentialaustausche. Ja, wir fahren gleich mal eine Runde und schauen uns das an. Ja, es ist noch da, das Geräusch. Also muss das rechte ja auch defekt sein. Ne? Habe ich jetzt so nicht rausgehört auf der Bühne. Aber ja, Geräusche sind da, ne? Also was willst du machen? Jetzt werde ich mich wohl daran begeben, auch das andere zu tauschen. Und hoffe, dass es dann weg ist. Ne? Das linke war ja definitiv kaputt. Ne? Also da kannst du auch nicht sagen, dass es nicht kaputt war. Aber ja, werden beide gleichmäßig wahrscheinlich verschlissen sein. Und darum komme ich jetzt leider nicht drum herum, auch rechts jetzt sofort zu machen. Aber heute ist schon spät. Wir machen jetzt nur noch einen Motorölwechsel. Und ja, dann reicht es erstmal. Ja.